Grüezi mitenand, hello, hello. Chat, schön sind ihr da. Wie geht's euch? So, ich begrüße schnell, wer ich da gelesen habe. Natürlich Spoo, Spoo, der auf mich gewartet hat. I'm so sorry, ein bisschen zu spät. Ich habe tatsächlich noch gemerkt, shit, ich muss noch ein Giveaway starten und ich muss da noch Zeug einstellen. So, shit, shit, shit. Aber da bin ich, da bin ich. Wie geht's euch? Chat, wie geht's euch? Und grüezi wohl weiter. Ich muss schnell schauen. Lucy und Albert Spider. Und ja, übrigens, hey, Giveaway. Ihr seid schon dran. Win 1 oder Win 2. Ihr könnt eigentlich maximal zwei Tickets kaufen. Und jedes Ticket kostet 33 Punkte. Ich sehe da, es klappt nicht immer so. Tönt doch Ausrufezeichen Points eingeben, um zu checken, wie viele Punkte das ihr habt. Weil ich habe gesehen, Win 1 ist durchgekommen von Lucy, das zweite aber irgendwie nicht. Also der Bot muss immer antworten, dann hat es geklappt. Und sonst kann auch ich noch mal schauen, ob es geklappt hat. Ja, Lucy, du hast noch 16. Das heisst, wenn du jetzt noch ein bisschen zuschaust, würde ich jetzt mal behaupten, würde es klappen. Circa 5:45 wird nachher eine Ziehung sein. Ich denke mal, dass es bis dann noch langt für ein zweites Ticket. He? Oder für ein Ticket zumindest. Und ihr müsst auch Follower sein, das ist eine weitere Voraussetzung. Genau. Flöru, grüezi wohl. Win 1337. Hä? So einer bist du also. Hä? Flöru, schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Das hat geklappt, genau. Win 2. Ja, zu wenig. Aber wie gesagt, ich glaube daran, wenn du jetzt noch ein bisschen dranbleibst und zuschaust, dass es noch langt für mindestens ein Ticket zusätzlich. Du hast fünf. Ich weiß jetzt gar nicht auswendig, wie viele Taler das es gibt. Vielleicht weiß es jemand vom Chat, vielleicht ist Steffi da, I don't know. Und ja, aber ich könnte mir vorstellen, dass es noch langt. Ich gehe jetzt selber schnell schauen, ob ich das sehe. Wie viel das es da gibt. Wo ist echt da? Treuepunkte. Moment schnell, ich schaue rasch, ob ich das hier sehe. Nicht alles resetten, nein, danke. Jetzt habe ich es, jetzt habe ich es. Also Moment. Ich bekomme 5 Punkte pro Minute, ist das richtig? Jetzt möchte ich da kein Zeichen erzählen. Ah nein, ein Punkt pro 5 Minuten. So ist es. Ein Punkt pro 5 Minuten gibt es. Jetzt müsst ihr halt selber rechnen, ob das aufgeht. He? Vielleicht geht es auf, vielleicht geht es nicht auf. Flöru, das ich weiß gar nicht, ob das geht. Hat das geklappt? Ich schaue schnell. Punkte verschenken. Ist natürlich. Ja, ich glaube, das geht nicht, oder? Ja, das wär halt schon, das wäre nice, oder? Ist aber leider nicht so. Ich weiß nicht, ob da mit dem Gift Points gegangen ist, Fleur, I don't know. Ich weiß nicht, ob wir das eingeschaltet haben. Auf jeden Fall, lieber Chat, ganz wichtig. Ganz wichtig, ich. Ich bin der Troy, für die, die mich noch nicht kennen. Ich streame da nicht jeden Mittwoch, aber jeweils ab verschiedenen Mittwochen. In der Regel zweimal im Monat auf dem Channel. Ich streame aber auf meinem Channel twitch.tv/troyhammaren. Also wenn ihr mich häufiger wollt sehen, könnt ihr auch am Samstag jeweils bei mir vorbeischauen. Ab 19 Uhr aktuell Hogwarts, es gibt aber auch viele Marbles. Es gibt nicht immer Hogwarts, weil es sehr viel Gelaber gibt noch. Meine Viewer kennen das. Das Buch weiss, wie das geht, der Fleur, glaube ich, auch. So, jetzt lese ich noch schnell. Habe ich noch etwas verpasst? Habe ich noch etwas verpasst? Mir geht es auch gut, das Buch kann mich nicht beklagen. Ah, das ist der falsche Kanal. Giveaway, das ist bei mir, das ist bei mir. Ja, ein bisschen Kopfweh. Ich habe ein bisschen Kopfweh. Ich habe vorher noch schnell eine Tablette reingeschmissen. Ich weiß nicht, was los ist. Zu wenig getrunken. He? Immer wichtig, Wasser trinken. Ich habe da mein Wasser parat gemacht. Es gibt Gameplay bei mir. Das war jetzt ein Lüge, oder? Das war jetzt ein Lüge. Clou, grüezi, hi! Wie geht's dir, Clou? Schön, dass du da bist. Ich hoffe, ich habe alle begrüßt. Habe ich überhaupt euch hoi gesagt? Lucy und Albert natürlich auch, grüezi, schön, dass ihr da sind. So. Es gibt kein Gameplay und kein Giveaway. Bei mir ist das Badzimmer am Überlaufen. Muss ich jetzt warten, bis der Sanitär kommt? Oh nein! Ohne Scheiß! Dementsprechend so lala, ja, das kann ich mir vorstellen. Das ist natürlich mega doof. Ja, ich hoffe, oh shit! Das Badzimmer am Überlaufen. Aber ich hoffe, der ist jetzt da, der macht jetzt den Speedrun, oder? Der Sanitär. Das ist ja Notfall und so. Also ich hoffe, alles kommt gut. Ich hoffe, es ist nicht irgendwie, hä, es entsteht nicht zu grosser Schaden und ich hoffe, es kann gelöst werden schnell. Oh mein Gott, kannst du selber das Wasser nicht abdrehen? Also ich weiß nicht genau, was es ist, Lucy, aber vielleicht kannst du selber irgendwann den Hahn abdrehen, damit das Wasser nicht mehr, you know what I mean? Swiss Quell, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Und Stone Rips, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Genau, !Win1 oder sogar !Win2 können bis zu zwei Tickets kaufen für Teilnahme am Giveaway. Es gibt zu gewinnen Dead Island 2 für PC. Ist ein Epic Key. Und ja, nur jemand kann gewinnen. He? Es kann nur einen geben, Chat. Mache ich um 15 Minuten Feierabend. Ich hoffe, meine Kopfhörer haben nachher genug Akku, um im Zug weiter zu hören, zu schauen. Ja, ihr müsstet dann auch anwesend sein. Bei der Ziehung, 5:45 circa. Also schaut, dass ihr dann schnell, zumindest dann, schnell reinschauen könnt. Ich frage dann noch schnell, ist die Person anwesend? Hä? Genau, hat es im Zug nicht irgendwie so einen Klinkenanschluss, weißt, wo ich nachher gerade über die Boxen komme? Oder? Machen wir es so? Oder du nimmst so eine Stereoanlage mit, oder? Bluetooth-Boxen. Ich habe heute leider keinen Key für dich. Oh? Das wär's. Ja, das wär's. Ja, Clou, falls es nicht geht, der Bot muss immer antworten. Der Bot muss immer antworten. Wenn ihr euch nicht sicher seid, könnt ihr auch schnell fragen. Ich kann auch schauen, ob ihr dabei sind. Aber wenn der Bot antwortet, ja, hat geklappt und so, dann ist gut. Ihr müsst auch 33 Punkte für ein Ticket haben. Also wenn der Win 2 eingeht, sind das 66 Punkte, die ihr braucht. So, Clou, das hat geklappt. Let's go. Also, lieber Chat, muss ich noch etwas machen? Ja, aber gehen wir ins Gameplay, oder wollen wir noch 2 Stunden labern? So, wie gesagt, ich habe ein bisschen Kopfweh, also vielleicht bin ich ein bisschen neben den Schuhen, ich hoffe es nicht. Dead Island 2, it is. Ich freue mich riesig auf Dead Island 2. Ja, heute mal ein bisschen brutal, hä? Heute mal nicht so family-friendly, darum auch 18 plus. Ich musste es schnell umschalten vorher. Nein, wir spielen kein Need for Speed Unbound, tatsächlich. Wir gehen Zombies metzeln. So, jetzt muss ich da schnell schauen, wo mein Spiel ist. Da. Musik weg. Stille. Ja, gut, machen wir die Musik wieder rein. Ich habe nämlich schon mal den Streamer-Modus eingeschaltet, darum haben wir auch keine Musik. Ich schaue noch mal schnell, ob das wirklich geklappt hat. Streamer-Modus, ja. Also leider, so gewisse Songtracks sind halt ja nicht um. Manchmal ist es ein bisschen schade, manchmal ist es ein bisschen zu ruhig dann in dem Spiel, wenn irgendwie, keine Ahnung, so ein Song würde kommen halt. Aber hey, das ist Streaming-Business. Man muss da immer aufpassen. Da noch schnell gucken. Das ist alles gut. Das ist alles gut. Ich musste tatsächlich ein bisschen zurückschrauben, vor allem da maximale Framerate, weil sonst mein OBS irgendwie so nicht mehr hinten nachkommt. Genau, Sprache. Ja, ist Deutsch, aber sie schnarren, glaube ich, Englisch. Sie sollten, glaube ich, Englisch schnarren. Machen wir ein neues Spiel. Was ich noch schnell muss sagen, genau, das ist mir noch gesagt worden, ich soll das sagen, Chat. Die ersten 100 Bestellungen übrigens, die ihr tätigt in unserem Shop, wenn ihr Dead Island 2 kauft, ich gebe euch schnell den Link durch. Ich Gebe euch schnell den Link durch. Das wäre der da. Die ersten 100 Bestellungen, ich weiß natürlich jetzt nicht, wie viel das schon bestellt worden sind, aber ganz allgemein gesagt, die ersten 100 Bestellungen natürlich auf die Boxed Produkte bekommen noch Steelbook dazu. Also wir haben noch so 100 Steelbooks und die gibt es bei den ersten 100 Bestellungen dazu. Let's go. Aber ja, wartet noch, weil wenn ihr jetzt natürlich den Key gönnt, dann müsst ihr es nicht kaufen. Also, ich könnt schon, he? Ich könnt da zweimal Dead Island 2 kaufen. Sicher schon lange alle weg. Das weiß ich nicht. Ich habe die Info gestern bekommen. So viel kann ich dazu sagen, mehr weiß ich leider auch nicht. Ich kann nicht nachschauen und so weiter. Das ist echt die Info, die ich euch noch mitgebe. Massi, grüezi! Hello! Gehen wir mal schnell ein Spiel rein da. Ui. Oh, es geht gerade los. Hey. Long Beach. I gave up my seat. It's gotta be 20 clicks. Wait a second. Ich habe schon ein Spiel angeklickt, oder? Ja. Das ist gerade ein bisschen viel Action am Anfang. Ich dachte, what? Okay. Massi, wie geht's dir heute? Schön bist du da. Genau, es hat geklappt, Massi. Let's go. Fire department, out the way! Ich weiss jetzt nicht, ob die Musik DMCA kompatibel ist. He? Hiding in the open. Run from the hopeless broken truth. It rains it pours, eh, Jefe? Naschi, hello, Nasch, Nasch. Wie geht's dir? Ja, hä? Man munkelt es, hä? Man munkelt es. Ich glaube, es ist ein bisschen all over the place, oder? Da, das Intro. Es sieht so aus, als wären das verschiedene Charaktere. Grab my seat. Die wir kennenlernen. Sieht so aus, als würden sie alle in ein Flugzeug steigen. Aber versuchen es. Clear for takeoff! Go! Okay, der hat es auch noch geschafft. He? There better be food on this Ich flight. lese nachher gerade den Chat. Wir schauen uns noch schnell das Intro an. Ticket, please. Oh, sorry. Must be mine with Jackie. This'll do. Oh, hell yeah. Oh my God. So richtig You're Party da. Right? And Robert Steele? Can I get a selfie? Okay. Party, yay! Oh, holy shit, das geht alles mega schnell, oder? Dude. She always likes surprises. Die anderen überhaupt nicht beeindruckt, oder? Geil. So. Wähle, mit wem du durch Hell Ace blättern willst. Okay, let's go. Ich lese aber zuerst den Chat. Ich lese zuerst den Chat. Was haben wir da? Was haben wir da? Oh nein, der Massia gewinnt sowieso. Ja, das sind die Regeln vom Universum. Massi habe ich gefragt, wie geht's dir? Wie ist der Honig rausgekommen? Ja, das ist eine gute Frage. Ah, das Game ist richtig gut, finde ich. Hast du schon gespielt, Massi? Aber jetzt hast du noch mehr gemacht am Giveaway. Brauchst du es nochmal? Oder kannst du es natürlich auch verschenken. Immer gut, wenn ich dich sehe. Wie geht's euch so? Ich kann mich nicht beklagen. Freut mich, dass es dir gut geht, Naschi. Ja, ich bin ein bisschen Kopfweh, ich habe es schon gesagt, aber es ist schon besser. Okay, alles klar, Clou. Ich schaue dann nachher. Ich hoffe, es pressiert nicht, oder? Ich schaue dann nachher. Sieht aus, als müsste man Dead Island 1 kennen. Ich habe es, glaube ich, mal gespielt, aber es ist schon ewig her. Also die Story kenne ich nicht mehr. Ich hoffe jetzt mal, dass es nicht zu fest abhängig ist vom ersten Teil. Ich schaue noch schnell. Oh, die wird vernascht. Der Löwenzahnhonig wird effektiv aus Löwenzahnblüten gemacht. Okay, hab ich wieder etwas gelernt. So. Ausrufezeichen Win 1 oder Win 2 können maximal zwei Tickets holen und jedes Ticket kostet 33 Punkte. Das nochmal schnell zur Info. Ich habe es oben angeheftet, glaube ich, oder? So, Teil 1 habe ich damals auch ein bisschen gezockt, aber sind, glaube ich, nie fertig geworden. Also mit zwei angefangen, aber ist schon noch witzig. Ja, vor allem Coop finde ich es halt wirklich auch nice. Wobei, auch Singleplayer ist, ja, ist auch nicht schlecht. So, wir schauen jetzt mal. Wir können unseren Charakter auswählen, Chat. Wir haben den Jacob. Okay. Kleinen Schadensboost, kritische Treffer, moderaten Boost für kritischen Schaden. Also kritische Treffer füllen auch Ausdauer auf. Mal schnell schauen, Widerstand ist er schlecht, maximale Gesundheit ist er gut. Kopf hoch, Sonnenschein, ich bin an deiner Seite. Wir gehen schnell schauen. Wenn ihr übrigens einen Favorit habt, Chat, einfach reinschreiben in den Chat, wer ihr gerne würde sehen. Wir haben den Bruno, he? Den Kameramann. Kritischer Schaden ist hoch, maximale Gesundheit ist niedrig. Also bitte wählt nicht den aus. Es ist so, ich und keine Gesundheit, das kommt nicht gut, oder? Schadensboost. Okay, Beweglichkeit und schwere Angriffe erhalten einen Boost, wenn er blockt oder ausweicht. Es ist so ein bisschen, ich habe das Gefühl, wenn man es im Griff hat, ist der nicht schlecht zum Spielen. Aber er hat halt einfach keine Gesundheit, oder? Oh. Wenn du gönnst, ja, hey, das können wir im Fall schon machen, gell? Das können wir schon machen. Also nicht auf dem Channel dann, aber auf Team sicher. Auf Teams, Bu. Ja? Dem seine Gesundheit ist dunkel wegen der ganzen Drogen, die er nimmt. Ja, true. Scheiben beim Troy die 200. Ah, du hast sie bei mir erreichen, Massi. Okay. Jetzt schaue ich gerade noch mal schnell, wo ist es gekommen? Ich sehe es gerade gar nicht. Ah, 100, 198. Ja, langt es denn noch, Massi? Dann langt es aber noch. Nicht? Vielleicht. Ja, du mal schauen, hä? Ja, natürlich. Sollte schon klappen. Also, wir schauen schnell weiter. Carla. Carla, sehr gewalttätig. Ja, so ein bisschen der Psychopathenblick und so. Sie sagt: "Ei güei." Was? Ei güei? Wollen wir hier ewig rumhängen? Lass uns endlich Gas geben. Was haben wir? Kritischer Schaden ist halt schlecht. Widerstand ist gut, alles andere ist ein bisschen ausgeglichen. Zähigkeit ist auch nicht schlecht. Zähigkeitsboost, ich weiß auch gar nicht, was Zähigkeit ist. Oder? Gehen wir schnell weiter schauen. Danny? Schätzchen, wenn du nicht aufhörst, deine Nase in meine Angelegenheiten zu stecken, dann lass ich dich sie fressen. Regenerationsfähigkeit, ich fände es eigentlich schon auch noch wichtig. Ist da halt sehr schlecht. Ausdauer ist aber dafür gut. Oh, schwere Angriffe lösen kraftvolle Explosion aus. Ich bekomme Gesundheit zurück. Das ist aber auch noch nice. Aber dann muss ich Zombies töten. Wir gehen schauen, wer haben wir noch? Ryan. Ryan erhält einen moderaten Kraftboost, wenn er blockt oder ausweicht. Gewinnt jedes Mal, wenn er einen Zombie niederschlägt, Gesundheit zurück. Ist nice. Beweglichkeit sehr schlecht, Gesundheit so ein bisschen in der Mitte, Zähigkeit ist aber hoch. Ich soll was tun? Im Ernst? Amy, okay. Gewinnt Ausdauer zurück, wenn sie einen Zombie mit einem Waffenwurf trifft. Schadensboost, okay, wenn sie isolierte Zombies angreift. Ist nicht zäh, ist aber beweglich. Ja, Gesundheit so lala. Ist nicht zäh. Chat, habt ihr einen Favorit? Ihr dürft entscheiden. Schreibt auch den Namen rein. Wer haben wir? Jacob, Bruno, Carla, Danny, Ryan und Amy. Was ist euer Favorit? Let's go. Ihnen in den Chat. Hey Spu, bis nachher, bis nachher. Hab nicht vergessen. Circa 5:45 und so. Ja komm, nimm den Köbi. Der Köbi. Ah, gut. Ja, Mann, jetzt hast du gedacht, das ist sicher der, der keine Gesundheit hat. Nein, das ist der, der natürlich viel Gesundheit hat. Kann man das Game zu wie viel im Kopf spielen? Das ist eine gute Frage. Chat, helft mir. Der Fleur fragt, wie viel können im Coop zusammenspielen. Sicher zwei. Wow, die Antwort. Nein, weiss ich tatsächlich nicht auswendig. Weiss ich nicht auswendig. Wir nehmen den Köbi. Hat jemand Einwände? Ich kann noch mal schnell schauen. Schattensboost, gut. Kritische Treffer bekommen einen Boost. Wenn meine Ausdauer niedrig ist. Das heisst, er muss immer erschöpft sein, dann geht die Post ab. Lil Yachty. Wer ist Lil Yachty? Nico, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Ich glaube, ich nehme da den Jacob. Ich finde also, maximale Gesundheit ist genau mein Ding. So, ich habe mich entschieden. Bist du sicher, dass du dich als Jacob durch die Hölle von LA kämpfen willst? Von La, ne? Du kannst während des Spiels nicht mehr deinen Schlechter ändern. Ja, ich akzeptiere. Hm? Oh, Chat, sind wir ready? Sind ihr ready? Ja, das ist das Wichtigste, dass ihr ready sind. Und für die, die es noch nicht mitbekommen haben, wir haben das Giveaway am Laufen. Ausrufezeichen Win 1 oder Win 2. Ein ist Game Key für Dead Island 2 für Epic für PC. Ah, kein Crossplay. 3 Personen. Merci, Fleur. Hast du schnell gegoogelt. So, jetzt muss ich schnell gucken. Ist es für euch irgendwie zu dunkel? Ich habe das Gefühl, für mich ist es zu dunkel. Wir gehen schnell die Helligkeit einstellen. 1 Punkt kann ich nicht. Das ist, bis es gerade so sichtbar ist. Okay, dann nehmen wir das ein bisschen auf. So. Ich glaube, jetzt ist nicht schlecht, oder? Speichern. Nur PS4 und PS5 kann man Crossplay, okay. So, also wir sind abgestürzt mit dem Flugzeug, haben wir vorher mitbekommen. Ich glaube, ich bin nicht so Zweig. He? Thanks, Mom. Thanks, Mom. Komm, pfeift er das Ding rein. Köbi. Let's go. Absturz, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Ja, er hat sich schnell Augentröpfchen reingemacht, damit er besser sieht. Genau. Ja, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Absturz, Giveaway übrigens am Laufen. Man kann Dead Island 2 für PC gönnen. Mit Win 1 oder Win, Ausrufezeichen Win 2. Ja, ich bin am Schnorren und ich weiss nicht, was abgeht. He? Habe ich da irgendwie eine Taschenlampe? Ich weiss es nicht. Haha. Schnell schauen, laut. Ich glaube, ich habe wirklich keine Taschenlampe. Aber da habe ich ein bisschen Licht, zum Glück. Swissler, grüezi, wie geht's dir? Ich spiele am PC. Das ist die PC-Version. Also die gleiche Version, wie wir auch verlosen, wo man auf dem Epic Store kann einlösen Fuck. Seeing things. Kann. Du, jetzt, der hat ein bisschen viel Drogen genommen. Hä? Oh my days. Was ist denn da? Was ist denn da los gewesen? Self rubbing in town. Es sieht nicht so gesund aus. Tool up if I'm to get through that. Improvisierte Waffe. Got a bit of how's your father about it. Halte Maus gedrückt, um schweren Angriff. Okay, das verbraucht Ausdauer. Es ladet aber auch auf. Ja. Okay, die Ausdauer sehe ich. Und ich glaube, ich bekomme so einen Boost, über wenn ich wenig Ausdauer habe mit dem Jacob. Ja, ich glaube, wir können da gleich mal üben, oder? Jetzt sterben dann schon das erste Mal, oder? Just in case. Peggy, grüezi, hello, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ausrufezeichen Win 1, so wie das Whistler. Oder Win 2, zum am Giveaway teilnehmen. Dead Island 2 für PC, Peggy. Du darfst natürlich auch mitmachen. Ich bräuchte eine Taschenlampe. Aha, danke vielmals. Wow, das Game ist mit Sprachbefehl, oder? Ich brauche einen Minigun. Okay, das funktioniert nicht. Hä? Drücke E, um Zombies und auch alles andere, was dir in den Weg stellt, mit einem Tritt. Okay, let's go, weg mit dir. Haben wir hier noch Loot? Ja, lieber Chat, Loot ist wichtig. Loot ist Leben, ich sag's immer. Wow, fuck. Okay. Ich bin sicher der Einzige, der jetzt verschrocken ist. Wow. Ja, wenn dann da Zombies kommen, dann sterbe ich ja da. In echt. Genau, es gibt übrigens da noch Lego Herr der Ringe Bruchtal zu kaufen. Hä? FYI. Ja, ich kann mich nicht beklagen. Peggy, alles gut. Freue mich, dass es dir gut geht, natürlich. So. Das sieht gefährlich aus. Okay. No more hanging around. Okay. Habe ich jetzt die Tasche? Okay. Da schreien sie schon. Sie können es kaum erwarten, bis ich komme dann. Mit meiner improvisierten Waffe. Drücke Umschalt links. Nice. Und Slide, oder? Yes. Übrigens, Chat, wenn irgendetwas zu laut ist, wenn das Game zu laut ist oder zu leise, sagt euch Bescheid. Stop firing those bloody flares! Ja, es ist schon geil, oder? Es ist eben schon geil. Der Cyril ist das, glaube ich, am Zusammenbauen gewesen. Ich weiß nicht, ob er schon fertig ist, aber es ist mega nice. Michael, take that flare gun off him and shove it up his arse. Oh, ja, ist gut. What was that? Augentröpfchen. Das sind aber jetzt Augentröpfchen, Chat. Können wir da noch etwas mitnehmen? Das ist gut. We all okay? Just a few bruises. I think we got lucky. I'm Michael. Jacob. Oh, this is fucking Die Stimmen sind halt im Verhältnis ein bisschen leislich. Emma, darling, I'm so sorry about Robert. Why? I mean, this is all his fault. The selfish wanker. Selfish Wanker. Find me some fucking shit. Pini! Hallo Pini, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. What? I can't Herr hear Pini. you. I got blood coming out of my ears. Wow. I mean, what are we going to do? Pini, das erinnert doch ein bisschen an etwas, oder? Ich weiss sogar, oder ich meinte zu wissen, dass sich die Entwickler mal abgespalten haben. Die, die Dying Light gemacht haben, sind, glaube ich, auch aus dem gleichen Entwicklungsteam gekommen, wie die, die Dead Island gemacht haben. Irgendwie so, hä? Irgendwie so. What's this? Careful. Und ich habe mit der Pini habe ich eben Dying Light 2 gespielt. Ja. Fuck. Es ist sehr ähnlich, tatsächlich. Ich glaube, Dead Island, so wenn ich das jetzt ein bisschen rausgesehen habe, ist eher noch so die verspielte Variante. Während Dying Light eher so ein bisschen die ernste Variante ist. Also rein von den Charakteren, von den Jokes her und so, setzt, glaube ich, Dead Island eher ein bisschen auf Humor. Und genau, Dying Light setzt dort auch wieder auf ein neues Element, Parkour, wo ich ja wirklich sehr gut im Griff habe, gell, Pini? We need to go. Okay, got you pegged. Emma? I mean, perhaps we should stay. Darling, the world needs you. They'll protect them. Oh. Bit of a volunteer, that way. Okay, Michael, if you're sure. Here is my address in case you change your mind. Good luck. Why is the GNC? Bye bye, have a great time. Ja, genau, Pini, genau. Das war immer der Moment gewesen, wo ich runtergefallen bin und Pini hat mich müssen retten. Typical LA. Heute Nacht von einem Meteoriteneinschlag geträumt. Da hat es auch wie im Game aussen ohne Sch. Aber du, was träumst denn du für Sachen? Ich habe tatsächlich geträumt, dass ich in Paris war. Ohne Scheiß. Das ist mir jetzt gerade in den Sinn gekommen. Ja, ist ein bisschen etwas anderes. Aber wieso nicht? So ein bisschen Action und so im Traum. Solange es nur ein Traum ist, ist ja gut. Muss ich da. Ja, hole Hilfe. Das, liebes Spiel, das sieht da nicht aus wie Hilfe. Mate! Mate, snap out of it! Ja, war ja klar, ne? War ja klar. So. Ja, mal schnell da den schweren Angriff probieren. Wie kann ich aha, ausweichen? Ich muss doch noch schnell lesen, Chat, ich muss schnell lesen. Tritt. Muss ich jetzt alles einmal ein bisschen ausprobieren, oder was? That sets the bloody tone. Seine Waffe ist kaputt gegangen und nicht mehr zu gebrauchen. Geht's weiter? Schnapp dir noch eine Waffe. Oh, let's go. Wow! Gut, Mann. Chillen jetzt! Ich werde jetzt meinen Hammer haben. Ich habe einen Hammer bekommen. Ui, das ist ein bisschen nebendurch. Kann ich nicht ausweichen? Wie geht das? Shift drücken. Ja, ich sterbe jetzt dann schon, oder? Gib mir da das Hure die Augentröpfchen her. Schnell ein bisschen kicken und so. Ah, Schädelstampfen F. Jetzt ist es wahrscheinlich schon zu spät, hä? Aha, das wäre da, wo ich das kann üben kann. Oder nicht? Los geht's. Wie kann ich mich heilen? How many of you are there? Aha, let's go. Okay, also sie müssen zuerst irgendwie zuerst eine reinhauen, dann kann ich Schädelstampfer machen. He? Ja, wie viel kommen jetzt da noch? Jetzt darf ich hier üben. He? Schlage das brennende Rad runter. Precarious blob of burning rubber gives me an idea. Just need to knock it down. Jetzt ist aber mein Hammer weg, Chat. Mein Hammer! Ja, was willst du denn? Blut! I should start a scorecard. Wait, Wer hat noch nicht? Wer will noch mal? Chat, ich muss noch mal schnell. Es blendet mich da ein bisschen von der Seite. Ich muss da schnell etwas dagegen unternehmen. Be right back. So. Ja, die Sonne immer, oder? Der Sommer immer. Es ist ja noch nicht Sommer. Ah. Schnell den Chat lesen. Aha, ich weiss, Absturz, jetzt, ich weiss nicht, wieso ich von Paris geträumt habe. Ganz ehrlich, das ist doch immer so mega random, oder? Spoo, welcome back. Das Treffen. You don't say. You don't say, Spoo. Ja, die Starren, ähnlich bei den Gamern, müssen die Starren immer da unten sein, oder? So. Come on, Jay. Good bedside manner. Hey. Ah, du gehst ja auf Paris. Wahrscheinlich habe ich wegen dem davon geträumt. Spoo, du beeinflusst meine Träume. Steady. We ain't lost yet. Aber nehmen einen Schluck Hacktröpfchen. Ja, das sieht alles nicht so gesund aus. Can you drink? Come on, it's water. Just take a sip. For me, yeah? Wow! Okay, Game over. Ja, das war ein cooles Game, Chat. Ja, ein bisschen kurz. Ja, ist schon geil, dass wir jetzt ein bisschen sind, oder? Gebissen worden sind. Yes, Mann! Ja, allerbeste Waffe. Come on, Jay. Stay level. Genau, Fleur. So, jetzt ist es fertig da. Ja, was stellt sich jetzt heraus, dass ich immun bin, oder was? Which way? Oder muss ich jetzt das Mätteli finden? Merci für den Follow, Luna Furry Night. Fury Night, nicht Furry Night. He? Luna Fury Night. Und übrigens, hey Albert, ich habe mich gar nicht bedankt für deinen Follow. Natürlich auch danke für deinen. Und willkommen. Schön, dass ihr da seid. Luna, wie geht's dir? Ja, es ist ein Giveaway am Laufen für Dead Island 2. Nämlich ein PC-Key. Epic Key. Einfach Ausrufezeichen Win 1 oder Ausrufezeichen Win 2. Ihr braucht 33 Punkte. Wenn ihr jetzt erstmal reinschaut, dann habt ihr wahrscheinlich noch nicht genug Punkte. Just say. Arm ab. Ja. Das ist so wie Evil Dead, oder? Ja. Statt Motorsage machen wir aber den Hammer rein. Alles super bei dir, hey, das freut mich doch. Das freut mich doch. Hey, bei mir auch, kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Ja, schau, wer da. Ein Bluthonig. Ich muss da mal schnell drücken. Bloodhoney, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Jetzt ist es wieder mega laut. Der Audiomix ist irgendwie all over the place. Alles gut, kann mich nicht beklagen. Vorher noch ein bisschen Kopfweh gehabt, jetzt ist wieder gut. Hey, wir sind in Bel Air angekommen. Chat, geil, oder? Es sieht aber auch mega nice aus. He? Nice, nice. So, zuerst mal den Loot-Check. Das ist immer das Wichtigste. Immer das Wichtigste, ne? Emmas Wohnung liegt auf der anderen Seite des Anwesens. Du musst dich durchkämpfen, um dorthin zu kommen. Navigiere mit... Aha, schon mit WSAD. Oha. Mal etwas ganz Neues. Auf der Karte, okay, alles klar. Ja, macht so ein bisschen mehr Sinn. Studie M. Ich bin da. Schnell schauen, was wir hier noch haben. Du kannst mit Enter Wegpunkte auf Symbolen platzieren, die kann auch auf deinem Kompass. Was? Die dann auf deinem Kompass erscheinen. Holy shit. Ja, ist glaub gut, oder? Ist glaub gut. Zuerst gehen wir noch looten. 70 Alpine Drive. I can cut through this place, nab some bits and bobs, and roll out the other side to Blonny? Ist das die Abkürzung für Blood Honey? Blonny? Breaker missing. Ja, ich muss eine Versicherung suchen. Eine Sicherung, ja? Damit wir die Tür können aufmachen können. Alles klar. Let's go. Ist da etwas los da? I'll best the bother climbing over that. Safer through this mansion and find the back gate. Okay, da geht nicht. Tür von der anderen Seite. Okay. Sehr linear, hä? Sehr linear. Have a nose around in here. Geil. Hold your hoses. Is that a breaker I see? A breaker? Just the ticket. Okay. So. Okay, Moment schnell. Nehmen wir noch einen mit. He? Sehr schnell durchlooten da. Augentröpfchen, nicht vergessen. Kabel, Schrott. Ja, wir haben schon verschiedene Games gelernt. Ja, wenn die Zombie-Apokalypse losgegangen ist, sind Lümpen das Wichtigste, was es gibt. The Last of Us übrigens. Haben wir alles? Ich glaube, wir haben alles. Ja? Da ist noch was. Was ist? Ui. Proteinriegel. Okay, also ich kann die nicht mitnehmen und kann die essen, wenn ich will. Das mache ich mit Medikits. Das heisst, wenn ich da so eins anlaufe, kann ich direkt heilen. Oder ich lasse es sein. Ich lese noch schnell den Chat. Geht Zombies schlachten, Nico? Troy, der Hammer, den du jetzt hast, ist ein bisschen billig. Hey, nichts gegen meinen Hammer, hä? Ein bisschen Action? Ja, wir probieren es. Ich muss jetzt hier zuerst mal die Sicherung reinmachen. Aber ich glaube, hier innen, ich muss mal schnell schauen. Was ist denn jetzt los? K? What is happening? Verteidigung, Fähigkeiten-Slot. Alt links zum Ausweichen. Füllen die Ausdauer auf und betäuben Zombies. Und dann kann ich einen Konter machen. Das ist nicht schlecht. Ich habe nicht mehr Karten als die. Die ist jetzt einfach drin. Ah, ich könnte die, wenn ich irgendwann genug habe, könnte ich mir da so ein Deck zusammenstellen. He? Gut. Ausweichen. Roll with the punches, as my granddad used to say. Jetzt muss ich nochmal schnell schauen, sehe ich da irgendwie. Ah, das wollte ich anschauen, genau. 30 Stärke. Okay, wir nehmen das schöne Ding da. So, jetzt muss ich da schnell ein bisschen ausweichen. Habe ich da genug Platz? Kommen Sie hierher. Und wie war das mit dem Konter? Ja, das ist wahrscheinlich so eine Timing-Geschichte, oder? Ja. Ich muss da schnell. Sorry, sorry. Sorry! Upsla. Ja, das Timing habe ich nicht im Griff. Komm, leg ab. Okay. So machen wir das, Chat. Ja, dort hätte ich wahrscheinlich noch den Finisher machen können. Gut, nehmt den Energy Drink mit, das ist wichtig. Ja, das hat jetzt schon speziell ausgesehen. Ja, muss ich zugeben. Haben wir noch mehr? Irgendjemand? Du vielleicht? Lebst du noch? Ja. So schaut man amigs, ob jemand noch lebt. Schnell reinshooten. Oh, da! Da! Komm, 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 komm. Okay. Das ist sehr effizient, wenn wir es hinbringen, dass sie am Boden liegen und nicht zu lange warten, wenn wir sie finishen. Der Fuß. Der Fuß. Aber wait a second. Kann ich da nicht so einen geilen Kick im Flug machen? Ist das bei Dying Light damals gegangen? Ich glaube es. Yo. Yo. Anybody home? Oh. Bad juju. Ja. Dann wir da noch zuerst looten. Schnell einen Energy Drink rein kippen. Schnell eins auf dem Klavier spielen. Okay. Locked from the other side. Mit Magnetschloss verschlossen. Okay. Clues that Maglocks are Da ist er wieder, der Fuß. Oh, shit. Wait a second, ich kann doch auch Zeug rühren, aber ich will nicht unbedingt das rühren, vielleicht da. Ja, okay. Okay, wait a second. Ich brauche meine Waffe wieder. Okay, aber da mit dem Ausweichen ist echt ein bisschen speziell. Jetzt ist etwas gekommen. Well, that's one less neighbor at book club this What happened? Es ist recht blutig. Ja. Heute nicht so family-friendly wie sonst amigs. Darum habe ich es auch vorhin schnell müssen einstellen. The house key card. Kleber. Energy Drink. Gut. Perfekt. Schnell etwas essen. Schnell auf der Gitarre spielen. This isn't the mental picture I had of a panic room. Was ist das? Colt Swanson. Probeaufnahmen. Aha, ja gut. Ah, das ist da, wo jetzt läuft. Das klingt nicht so gesund. Habe ich alles gelootet? Schnell nochmal Check machen. Ja. Ja, jetzt sind halt da schon wieder Dudes. Die können gerade säckeln, oder? Hey, was bist du? Oh shit, ich bin außerhalb vom Spiel mit der Maus gewesen. What the fuck? Moment schnell, Chat, ich habe ein Problem. Meine Maus ist überall. Nur nicht dort, wo sie sein sollte. Was ist los? Das ist jetzt natürlich ein bisschen doof. Und ich habe das Problem immer noch. Nein, jetzt ist gut. Hey, du Lümmel, du. Komm, bleib am Boden. He? Bleib am Boden. Ich muss mich heilen. Ich will wieder Dying Light. Dann nehmen wir beide ein Bett und gehen schlafen. Ja, das war auch so gewesen. Zum, ja, quasi den Tag oder die Nacht überspringen, hat man das müssen machen. True. So gut. So, schnell schön aufladen. Ich glaube, ich könnte noch mehr aufladen, aber das übe ich jetzt gerade schnell. Jetzt. Okay, kritisch. Proteinriegel schnell essen, hat sie halt dabei gehabt. Wir gehen, glaub ich, hier rein. Just nip through. Auf die Uhr schauen, alles Garden gut. gate, and Emma should be on the same street. Gehen wir da schnell unten schauen. Einige Fahrzeuge, Objekte und Gebäude sind alarmgesichert. Bei Beschädigung wird ein lauter Sicherheitsalarm ausgelöst, der Zombies in der Nähe anlockt. Zerstöre die Alarmbox. Ja, was ist das hier? Das ist hier die Alarmbox, oder was? Tatsächlich ist das die Alarmbox. Das ist alles, was ich muss machen. Von der anderen Seite. I love you, Mrs. Pipe Wrench, but Madam Sword's looking mighty fine. Was kommentiert er genau? Ah, da. All I need is a Geil! Oh, nice. Jetzt muss ich auch schnell schauen. 44. Kann ich das hier schneller auswählen? Aufgeschossen. Ja, irgendwann können wir sicher auch noch das Zeug upgraden. He? Was ich mich jetzt auch noch frage. Kann ich das nicht auf Quick Bar legen oder so? Oh, ist das jetzt gegangen? Das geht tatsächlich, okay. Sehr gut zu wissen. So, looten. Was ist auch los? Oh, cooking my fucking brain. Gut, wir werden langsam zum Zombie, ja, das ist wahrscheinlich das Problem. Wollen wir noch schnell ein bisschen trainieren, Chat? Von der anderen Seite. Das könnte ich natürlich auch noch mitnehmen. Irgendetwas kommt mich doch da an, oder? Irgendetwas kommt mir ins Gesicht hinein. Ja, habe ich jetzt Schaden genommen? Oh, Was, for me? Was habe ich bekommen? Ich wollte schon sagen, Lucille, nicht ganz. Waffenrad ist voll. Jetzt muss ich gleich nochmal schnell schauen. Okay, das sind in dem Fall die Sachen da unten, die getrennt sind. Ja? Also, wait a second. Ja, den Sache brauche ich doch nicht. Gut, der Hammer ist halt auch für nichts. Machen wir da schnell so ein bisschen Ordnung. Ja, peinlich. Ja, du sagst mir sie jetzt wahrscheinlich kein trotzdem noch. Aber schnell gucken. Wait a second, aber bevor wir wieder rausgehen, muss ich eh da durch, oder? Wait, haben wir da schon gesehen? Haben wir verlaufen, Chat, da sind wir schon gesehen. Haben wir noch Luca? Nope. Ding Dong! What fucking hell? Ich bin. Huere Spiel, Mann! Was soll das? Heute bin ich schreckhaft, Chat. Ich habe es, glaube ich, jetzt hingebracht mit dem Konterdings da, oder? Wow! Ja, ist ja gut. Wir müssen nur schnell schauen. Alles gut. Ich will nur das hure Konterding. Ah, jetzt ist es wieder gegangen. Mega speziell. Es ist so ein bisschen das Timing, wenn man ausweicht und dann kann man F drücken. Klippen das Zeug. Ja, klippen das Zeug. Nice. Ja. Habe ich jetzt einen Billardschläger mit? 30. Wir brauchen da zuerst ein bisschen das Abo. He? Komm, F. F, hallo. Nein, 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 nein. Hä? Sicher nicht. Einer nach dem anderen. Bitte Zettel ziehen. Aber das hat jetzt fast nichts gebracht, oder? Das war jetzt nur eine Show gewesen. Lebe lang und in Frieden 1. Herausforderung abgeschlossen. Okay. Sehr schön. Ich glaube, Nico, du musst es selber clippen. Wow, mega geil. Blood Honey steht halt auf Blut. Energy Drink brauchen wir nicht. Ist gut. So. Hey, Chat, ich bin noch nie gestorben übrigens. Ich bin auch noch nie gestorben, einfach, dass es gesagt ist. Jetzt habe ich es sicher gejinxt, wie es halt so ist. Ich sollte es halt auch nicht sagen. Nur noch schnell schauen. Ist noch irgendwas hier? Und da noch schnell eins dran kicken und da kommt etwas raus. Okay, wir sind wieder da außen. Wenn wir noch schnell etwas auf den Grill schmeißen, Chat. Wenn wir noch schnell ein bisschen in die Sonne legen. Ja, das war ja klar. Finde den Code. Also, wir finden den Code. Wahrscheinlich muss ich wieder da rein, so wie es aussieht. Aber C ist. Ist das ein Stromkabel, das da in den Pool reingeht? Wait a second. Was mache ich jetzt? Hell yeah. Oh, hi. Jetzt schnell geduckt. Let's go, let's go, let's go. F, F, F. Okay, das hat gut funktioniert. Vielleicht sollte ich da nicht das Wasser reinstellen. Hm? Aber den brauchen wir ja sicher. Also die Batterie müssen wir ja sicher mitnehmen. Sag das nicht, ja, Troy. Ich bin nicht da. Immerhin habe ich so Blade. Ach, so Blade, so Badesachen. Ja, sie haben so Badesachen. Oh. So, schnell gucken. Gehen wir da rein. Wir nehmen jetzt auch mal die Batterie mit, weil ich habe das Gefühl, die brauchen wir. Oh, hi. What's of interest around here then? Hey, dort. Kannst du eine Batterie brauchen? Nimm mal die Batterie, bitte. What? Okay, nice. Okay. Hey, die Batterie, die bleibt jetzt bei mir. He? Die nehme ich jetzt durch das ganze Game durch mit. Okay, da etwas, ja. Somewhere around here. Boom. Boom. Hey, this is a nice kitchen. Ja, finde ich also auch. He? Ist da etwas? Ja gut, Batterie nehmen wir noch mal schnell und gehen noch mal rasch gucken hier. Oh, what the hell? Ja, ist nicht mehr so frisch. Hey, hey, hey. Wow, wait, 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 wait. Hä? Ganz ruhig. Zuerst wird jetzt mal gestromt. Oh. What the? Ich glaube, die Batterie ist jetzt weg, oder? Okay. Kann ich also nicht ewig mitnehmen. Schade. Kaputt machen, das Zeug. Haha. Ja, aber so. Hä? Also für all die, die Gitarre daheim haben. Hä? Ich bin auch einer von denen. Hängt mir die Gitarre verkehrt auf an der Wand? Das sieht doch nicht schön aus. Oder sagt jetzt jemand mal, das ist irgendwie noch stylisch? Detail. Level Design, hä? Nicht weiter hinterfragen. Wow. Gotta get to Emma's. Help there. Okay. Ja, ich müsste da mal die ganzen Gegenstände können verarbeiten, die ich da finde, oder? Das wäre noch nice. Ja, aber es hat schöne Gitarre, muss ich sagen. Damis machen das ohne Scheiß. Im Fall nicht gewusst. Ich würde jetzt das nie machen, weil für mich ist das so verkehrte Gitarre. What the hell? Ich meine, ja klar, wenn einem der Platz ausgeht an der Wand, wieso nicht? Aber das ist so wie Tetris spielen, oder? Aber also, das sieht doch nicht schön aus. Ich kann's nicht. Ja, das ist true. Okay, aber interessant. Die australische Gitarre. Wow. Ja, macht tatsächlich Sinn, dass die noch verkehrt rumhängen. So, wollen wir noch schnell baden? Oh, da ist ja noch einer. Was ist nie los, hey? Ist dich nicht gestromt vorhin? Ja, sehr gut. Oh, ich kann, glaube ich, F drücken, oder? Oh, ich habe es verpasst. Okay, jetzt komme ich aber raus. Darum nimmt es keinen Schaden, wenn ich das Zeitfenster verpasse. Bertmann! Hey, Firm Handshakes, Bert, hä? Firm Handshakes. Wie geht's dir, Bert? Oh nein, nein, der Bert. Nein, Bloodhoney, bist doch nicht so fies zum Bert. Ja, der Bert, der ist immer willkommen. Das ist ein Guter. Den nehme ich jetzt mit, Chat. Den nehme ich jetzt mit bis zum Abspann. Bertmann! Bert, hast du Dead Island 2 schon gegamet? Hast du es überhaupt schon gekauft? Wenn nein, es ist ein Giveaway am Laufen für all die, die es noch nicht mitbekommen haben. Ausrufezeichen Win 1 oder Ausrufezeichen Win 2. Jedes Ticket kostet 33 Punkte. Und dann könnt ihr so eine Key gönnen. Für PC aber, he? Für PC. Müssen wir schnell schauen. In circa 50 Minuten. Circa 50 Minuten. Der Timer läuft, glaube ich, irgendwann ab. Ich könnte endlich wirklich schnell schauen, wie viel es noch führig ist. Dass ich da kein Seich erzähle. Wo bist du, Giveaway? Noch 18 Minuten. 18 Minuten. Das ist ein bisschen weniger, als ich vorhin gesagt habe. Okay, einfach ignorieren, was ich vorhin gesagt habe. 18 Minuten. Nicht 50 Minuten. So, ja, hey, Pini, wie gesagt. Hä? Ah nein, das Buch hat vorhin schon gesagt. Jetzt habe ich euch verwechselt. Das Buch hat schon gesagt, wenn sie gehen, dann Coop und so. Pini, hä? Vielleicht dasselbe, I don't know. Wo bin ich? Was mache ich? Burning up. Definite duvet day. Moment schnell. Ich muss da mal schnell schauen, wo ich hin muss. Da einem gelben Punkt folgen. Ah ja, logisch. Bitte ein bisschen Abstand. So, der Zug ist angekommen, jetzt nur noch ablaufen vom Bahnhof. Let's go. Hey, vorhin gerade gesagt, 18 Minuten, jetzt sind es wahrscheinlich noch 17, 16 Minuten so. Albert, du hast 21. Ah, ich glaube, ich weiß nicht. Ich glaube, es langt nicht mehr. Es langt nicht mehr. Ah, I'm so sorry. Ja, aber immer ein bisschen mitschauen. Lohnt sich auf jeden Fall bei uns. Es gibt immer mal wieder ein Giveaway. Die kosten immer solche Punkte. Oh, wait a second. Bin ich da? Ja, ist ein bisschen schwierig. Zwar schiesse ich nachher drauf mit dem Baseballschläger, oder? Also, kommen wir mal da hin. Ja, kommen wir da hin. Jetzt wird getanzt. Genau. Let's. Oh shit, mein Mauszeiger ist halt wieder nicht mehr im Spiel. Fuck, ich muss das schnell fixen. Ich weiß nicht, wieso das immer passiert. Das ist jetzt gut. Ja, das Timing halt. He? Ja, das Timing halt. Den treffe ich nicht. Okay, jetzt muss ich da langsam ein bisschen schauen. Wobei, die Gesundheit sieht gut aus. Ja, come on. Jetzt nehme ich dir den Fuß vor, hä? Sag's nochmal. Du willst nicht mit dem Fuß anlegen, dude. So. Ich tue mich gleich schnell heilen. Easy, Spoo, easy. Alles gut. Schnell schauen, ob da noch etwas ist. Hä? Loot-Check machen. Ich sage es immer wieder, ist wichtig. Aha. Ah, das ist verschlossen. Oh, hey Fleur, das ist natürlich mega lieb. Okay, also, Albert, hast du mitbekommen? Hä? Du hast 20 Punkte bekommen. Dann kannst du mitmachen. Ich muss leider weiterarbeiten, Kappa. Ich muss leider weiterarbeiten. Okay, Blood Honey. Dann viel Spaß beim Weiterarbeiten. Who's out there? Jacob, bruv. From the crash. Oh, der Bert gibt auch noch mal Bracktaler. Mega lieb, Bert. Wow. Jetzt, Albert, du kannst jetzt zwei Tickets kaufen insgesamt. Nice. Oh, Mama, I feel like shit. I need to drive the big white bus. Dann gehen wir hier mal schnell Richtung Objective. Ich glaube, ihm geht es nicht so gut gerade. Ich brauche ein bisschen Augentröpfchen. Get in! There's crazies everywhere. It's a miracle you didn't get bit. Ist aber nice. Hey, holy shit, da möchte ich auch gerne wohnen. Had a bit of a man at the office, darling. Du, nicht so nervös. Ja, nimm ihm das Ding weg. From this house! You Ray, what are you doing? Give me the gun! No! You have Hure gut. I know. I've seen it now. Get away! Freya! They were at the crash. I invited them. Just give me Ja. the No! I will not have this devil in my house! Your house. So, jetzt chillen's mal. You may have snuck your whole family in the moment I was gone, but this is still my home. You abandoned me! Well, I'm back now, and you are still my housekeeper, so give me the bloody gun. Yeah, we all happy now? Mine's a gin and cranberry. Emma, we've got a problem. Our friend here has been bitten. So? Ich brauche nur ein Augentröpfchen. Into a beast. We must kill them. This is not a fucking movie. I'm not killing them. What the fuck? Oh God. Are they turning? Oh. Aber das ist so genau so die Art von Humor, die so ein bisschen typisch ist. Das finde ich schon noch geil. Finde ich schon noch geil. Ja, niemand hat sich getraut. Handschellen. Say something. Hi. Was I shot? Michael fainted and the gun went off. Fucking idiot almost hit me. And you simply had to take advantage. Hey, my fever's gone. You do seem better. And the bite's healing too. But you're staying locked up. But I feel dandy. That proves No, that. it proves nothing, okay? I mean, people are eating each other out there, and no one knows anything about what's going on. And I can't get hold of my agent or my manager. Look, you can let me out. I'm a good boy. Swear on my mum's grave. Heftige Probleme, die du hast. Nice try. But trusting people never worked out too well for me. Emma! Can I ever get 2 minutes away from here? They're surrounding the house. They're trying to get in. Oh, Action. Unlock Chat the car. Action. I can help you. Shit! Gib mir echt. Gib mir Pistole. Gib mir. Okay. Played, girl. So. Habe ich eine Karte gefunden? Fähigkeitenkarte. Kampfaktion und Boni. Okay, wir schauen schnell. Um eine Fähigkeitenkarte zu nutzen, muss sie zuerst für einen freigeschalteten Fähigkeitenslot ausgerüstet werden, den es in vier Rängen gibt. Ja, mein Gott, bla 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 bla. Story Quests. Es hört nicht mehr auf, oder? Ja, das ist gut, das ist gut. Wir schauen jetzt zuerst, was wir bekommen haben. Ja, es geht noch weiter. Überlebende Fähigkeiten, zu denen hältst du weitere Infos. Ja, man kann sich das Deck so ein bisschen zusammenstellen, wie es einem am besten passt, wie es halt zum Stil passt, wie man spielt. Okay, jetzt werde ich da mal endlich schauen, was ich da bekommen habe. Also, Serienkiller. Nur für Danny und Jacob. Stürze dich in einen grausamen Kreislauf des Todes. Töte einen Zombie, um einen kleinen Schadensboost zu erhalten. Okay, das ist noch nice. Stärke deine Verteidigung. Ein gut getimtes Block- oder Ausweichmanöver füllt, wait a second, füllt Gesundheit auf, komplett. Das ist aber recht nice. Ja, ich rüste, also ich habe ja schon viel Gesundheit. Ich rüste grad mal die da aus. Eine weitere kann ich nicht ausrüsten im Moment. Hey Bert, mir geht's wunderbar, Bert. Habe ich denn überhaupt gefragt, wie es dir geht? Weil das ist nämlich viel wichtiger, Bert. Wie geht's dir? Du hast Ferien, ich weiss es. Ja? Also dir muss es gut gehen. Sag jetzt nichts anderes. Wir nehmen hier alles mit. Metallteile. Treibgas ist immer wichtig. Ja. In der Zombie-Apokalypse. Wir haben hier Action, wir gehen aber zuerst looten. Oh, was haben wir denn da? Tomb of the Tiger Queen. Deep in the jungle, lost in the past. Okay. Lama-Milch. Lama-Milch bestellen? What? Okay, speziell. Die immer noch mit dem Hasen kämpfen von Covid. Ah ja, true. Hä? Aber es ist gut. Okay. Ferien daheim, ja. Ja, ja, hättest du vor gehabt, noch vorzugehen und hast es irgendwie, keine Ahnung, weil du halt nicht so fit bist, abgesagt? Oder ist das eh der Plan gewesen? Try timing, bye, have a great time. Sehr schön. Oh, haben wir jetzt da so Putzmittel für die Toilette mitgenommen? Nice. WC-Ente, oder? Ja, ich glaub, wir gehen mal raus, ein bisschen kämpfen. Oder gehen wir da noch auf den Balkon raus? Geht nicht. Oh, ist das viereckiges WC gewesen? Ist das auch so Ami-typisch? Ich weiss es aber nicht. So, liebe Leute, geben wir jetzt eine Pistole, bitte. Nein, jetzt. Let me go talk to them. Are you sure? Ja, aber mit der Pistole gar nicht reden. You need it more than me. Nein, what? Nein? Open it. Give me it. Ah, ach so. Ah, Bert, okay. Das ist nochmal ein anderer Grund. Okay, get it. Ja, du hast im letzten Stream etwas gesagt. Der ist jetzt instant gestorben, oder? Instant gestorben. Ja, ich glaube, ich muss da ein bisschen gehen schnetzeln. Wait, Dropkick. Oh ja, oh ja. Drücke E, während du dich in der Luft befindest. Oh, also, jetzt muss ich da wieder auf Knöpfchen drücken aufs Mal. He? Okay, es hat ein bisschen komisch ausgesehen. Aber können wir da schnell ein. Ja, ist halt jetzt ein bisschen blöd, hä? Yes, Mann. Let's go, komm. Anlauf, und rein. Oh, das ist aber richtig geil. I like. So, machen wir jetzt das ganze Spiel lang. Ah, geil. Oh, habe ich einen Axt bekommen? Ja, aber das ist. Wow! Okay, nice, aber ich habe mein Level langt nicht, oder? Mein Charakter weiß nicht, wie er das Ding in die Finger muss nehmen muss. Ja, ist noch nicht alt genug. Ich lese noch schnell den Chat. "Drop the girls, there's plenty of fish in the sea." Ja, das ist so da. Ja, das ist es so. Das ist es so. Ja, Herr Bert, du machst das gut. Du machst das gut. So. Ja, nein, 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 nein. Du bleibst schön am Boden, hä? Du auch. Denk nicht einmal dran. Denk nicht einmal dran. Ich hab gesagt, zuerst am Boden bleiben, Mann. Da stromt es ja noch. Oh, ja, ich. Geil. Ich bin halt selber reingestanden, oder? Das sieht auch gut aus. So. Fertig, fertig lustig da. Die Musik ist immer noch am Laufen. Ah, da haben wir noch mehr. Hi! Ich stell mir das gerade so vor, wie das aus der Drittperspektive aussieht. Gut, wir würden es im Coop-Modus ja sehen. Oh shit, ich habe keine Ausdauer mehr, das ist das Problem. Anschließen das Tor, hä? Sender. Am Boden bleiben, habe ich gesagt. Genau. Okay, es geht nicht immer. He? Ich glaube, sie müssen ein bisschen Schaden genommen haben, damit ich den Finisher machen kann. Gerade das Ufer gewechselt. Ich glaube das nicht. Also ich weiß es nicht. Ja, mein kleiner Fischkutter dockt noch in anderen Häfen an. Ja, genau. Oh, der andere steht. Nein, jetzt hört auf. Ich glaube, ich muss da etwas erledigen, oder? Sonst kommen da ewig Gegner. Ich darf da nicht schnarren. Ich stehe halt nicht mitten auf dem Strom, oder? People going around pulling breakers. Now, if I were a spare. So, fertig, fertig lustig da. So, ich glaube, ich muss da mal runter, oder? Wo muss ich hin? Können wir mal schnell schauen. Oh, der ist nebendurch gegangen, holy shit. Hey, Dude! Okay, wir verzichten drauf. Gut. Looks promising. Ja, dort bin ich schon schauen. Ich muss so eine Sicherung haben. Oder eine Batterie oder whatever. Okay, let's go. Da brauche ich, genau da brauche ich. Das kann ich oben noch neben dem Tor einsetzen. Noch da Energy Drink und so, ist wichtig. Ja, da brauche ich jetzt nicht. Habe ich alles mitgenommen? Ho! They'll shout if it's something critical. Jetzt haben wir das Ding einfach so schnell wie möglich da rein, bevor noch mehr Zombies spawnen, oder? Also. Ihr müsst jetzt echt hier innen bleiben. He? Gut, du auch, du auch. Das ist nicht erlaubt, das ist Cheating. Cost. Getting this driveway back to presentable. Puh. Okay. Bis zum Looten nicht. Ich glaube, das Giveaway ist jetzt gerade noch. Chat. Schnell schauen. Ah ja, es ist tatsächlich schon in den Chat-Nachrichten gekommen. Also, Chat. Jetzt, now is the time. He? Now is the time. Jetzt müsst ihr rum sein. Das Bub ist rum. Alle, die mitgemacht haben, sind rum. Ihr müsst euch dann schnell melden, falls ich euch ziehe. Jetzt auch die letzte Chance, um noch mitmachen. Ausrufezeichen Win 1 oder Ausrufezeichen. Nein, das ist gar nicht wahr. Es geht nicht mehr. Es geht nicht mehr. Ja, jetzt könnt ihr nicht mehr. Es ist ja schon zu. Wallhack für Zombies. Yes, gewinnen ja eh nicht. Ja, come on. Das sehen wir jetzt noch gerade. Ich schaue schnell, wir haben 11 Users dabei. Ja, der Clou ist nicht da. He? Also wenn wir den Clou ziehen, dann wir direkt überspringen. Und ich würde sagen, wir ziehen den Gewinner in genau wenn Viertel vor ist. Ich habe gesagt, Viertel vor. Jetzt ist Viertel vor. Let's go. Flöru! Flöru, are you there? Er ist um. Also Flöru, ich schreibe dir nachher, ich schicke dir eine DM auf Twitch und dort hast du dann den Code drin für Epic GZ Flöru. Gratuliere. So, let's go. Also Flöru, was machst denn du heute Abend? Zockst du eventuell Dead Island 2? Sehr geil, sehr geil. Ja, Spoo, hä? Leider nicht. Pini leider nicht, alle anderen leider nicht. Es verwundert mich auch, dass der Massi nicht gewonnen hat. Hä? Ich glaube, das universelle Gesetz ist ein bisschen kaputt heute. Und für die, die es jetzt nicht verstehen, das ist so der Running Gag, dass der Massi jedes Giveaway gewinnt. Ja. Nicht nur bei uns. Aber Massi, du hast wirklich schon viele Giveaways gewonnen. Unverdient, aber ist okay. Oh. Ah, so, wir machen schnell weiter. Noch eine Viertelstunde ein bisschen rummetzgen da. Andrea. Shut the door! Ja, sorry. Ja, ist ja gut. Is it safe? Are the devils gone? All but this one. Fienchen, hoi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. They're downstairs in the games room, hiding. Tomorrow, I will say a prayer for Sean, but today I thank God for keeping my children safe. Oh, ich nehme gerne einen Drink. Ja. Thank you, thank you. No, really, you're too kind. Wer hat da eigentlich genau? Hast du geredet? Ronnie. Carlos. Ja. Schnell schauen, was wir da so haben. Das sieht nach so Upgrades und so aus, oder? Aber wir können es noch nicht bedienen. Elizabeth. Echt schön da, hä? Echt schön. Wo bin ich? Was haben wir da? Rise of the God Spider. The number of this beast is 888. What? Nicht schlecht. All good. You'll need a mop and shovel. Thank you for going out there. Die sind also hure schreckhaft, oder? Beyond insane. Kaffee I mean, I trinken. don't know how to do this. I'm not supposed to die here. At least you'll die with me, Emma. Oh, fantastic. No, what I mean to say is you're not dying. Not with me around. Now, since the health of our possibly undead friend Ooh. here I'm is. You human. can't verify that, okay? Since your health is in question, we need a lead, person here. A lead protector. And Emma, I will be your protector. So, Come on, get in. Let's go. Oh, hello. You got no shot on this eight ball. Close the queue with pleasure. Was bist denn du für einer? Touch her! Sam? Das ist der vom Intro. That eight ball line, I saw Der war the schon auf cue. der Insel gewesen. Nailed it. You're shocked, I get it. I couldn't exactly call ahead. No. Or call any time in the past 15 years since you popped out to the store. I think we should talk about this later. I'm here to get you out Please, of here. Emma is a huge star. Her fans are probably crowdfunding for her rescue. Berdi hat es gesehen, ich habe den sogar letztes Mal in meinem Stream probiert. Famous don't count for shit. Lucky for you, I've Popcorn-Geschmack. No one's been through this before. Und es schmeckt wirklich nach Popcorn. This zombie shit happened twice already. All got covered up. Erzengel, grüezi! Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. I'm immune. Big deal. So are they. This motherfucker. This motherfucker. This So, motherfucker? You're not special, and we're doing fine, thanks. I'm immune. You still need me. I killed more zombies than you got shoes. So, what exactly is your plan for getting us out of here? Wie geht's dir, Erzengel? Wie geht's dir? We don't need him. And you know you do. I'm immune. Bert, Fine, you can stay. Wie soll ich sagen? Everyone else has moved in, so why not you? Ich habe schon gehört, das sei mega geil. Ich habe schon gehört, das sei nicht geil. Ich finde ihn irgendwann so zwischen. Mein Problem ist, dass er ein bisschen, er ist halt süß. Es ist nicht ein Double Zero, der halt null gesüßt ist. Und ich finde, alles, was halt gesüßt ist, finde ich zu süß. Aber sonst. Holy shit, ist das laut. Aber sonst ist er geschmacklich eigentlich schon noch nice. This is Emma Jaunt we're talking about here. Aber schon speziell, logischerweise. Also Popcorn und so. Im Kaffee trinken. Aber ich würde sagen, probieren einfach mal. He? Einfach mal probieren. Ich nenne jetzt die Marke nicht. So. Ist grad gut, gehen wir weiter. Ah. Ah, ja, dude. Also Sam, Sam B. Show me. Damn, girl. Damn. Du musst mir zeigen, wie das Ding We funktioniert. need to contact the authorities. Tell them we're immune. Sure, if you want to Sehr, get sehr gern, Bert. Sehr gern. Nah, bro. We be like superheroes. We be like VIPs. RIPs. Emma's got 6 months of food in the basement. We can wait it out here. The city's dead. LA's lost. Full quarantine. Our evacuation flight was shot down, for fuck's sakes. I'm gonna fight my way out. Okay, Bert. Okay. Immune. You ain't bite proof. They're slow and dumb. I know I can handle myself. You don't know shit. Out there, you gotta be a mechanic, medic, Jackie fucking Chan rolled into one. Ja, Pini, bist du immer noch am Arbeiten? Check. Looks like I'm Extra nur für dich streame ich jetzt später. Nein, sag ich. Ja, hey, dann viel Erfolg im Meeting. He? Hoffentlich sinnvoll und so. Grab that machete. Und schön bist du dabei gewesen, Pini. Bis zum nächsten Mal. Bye. Oh mein Gott. Machete. Okay, this is how you give it some spice. You'll need parts, though. Take some of this shit lying around here. Okay. You really came for Emma, yeah? Alles Literally looten und walked so. into hell. Should never let her. All right. Use the workbench and let's get cooking. Oh yeah, let's go. Also, ungewöhnlicher Nahkampf Elektroschocker Mod. Also, wir nehmen auf jeden Fall. Oh mein Gott. Also, nutze Werkbänke, um deine Waffen zu reparieren und mit verheerenden Effekten und Boni auszustatten. Nur ungewöhnliche, seltene oder exquisite Waffen können optimiert werden. Phew. Also, ich habe nur die eine Waffe, die ich jetzt optimieren kann in dem Fall. Die Machete ist die einzige Waffe. Ich habe gerade ein zu viel Geld-Problem und weiß nicht, welches Second Bildschirm ich kaufen soll, da mein alter in Rauch aufgegangen ist. Ja, kommt halt immer ein bisschen drauf an. Second Bildschirm, dann kommt wahrscheinlich Super Ultra Wide nicht in Frage, weil ich bin ein grosser Fan von so richtig breiten Monitoren. Es kommt halt darauf an, wenn du zockst drauf, dann würde ich schauen, dass du halt so mindestens, ich sage mal, 144 Hertz hast. Wenn du zum Beispiel irgendwie produktive Sachen machst, wo die Farbe wieder geht, muss stimmen, sind es halt wieder ganz andere Monitore, die dann bräuchtest. Also es kommt ein bisschen auf da drauf an. Darum kann dir wie jetzt so ganz allgemein nicht keinen Tipp geben. Aber gang auf jeden Fall mal bei uns im Shop go stöbern. Ja. Wir haben definitiv eine große Auswahl. Oh, Massi, fast. Jetzt eigentlich kann ich mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Gemütlich. Troy Stream noch ein bisschen. So, ich muss mal schnell schauen. Da. Optimiere deine Waffen, indem du sie mit Mods und Vorteilen ausstattest. Beides verbessert deine Waffe auf unterschiedliche Weise. Jede Waffe mit ausreichendem Seltenheitswert verfügt über Slots für eine Mod und einen oder mehrere Vorteile. Okay. Ja, das ist jetzt einfach der Reihe nach. Hm? Die Elektroschocker-Mod lässt deine Schockschaden verursachen und Zombies elektrisieren. Okay, das war kein Deutsch. Aber egal, wir machen jetzt das schnell. Okay. Wir brauchen einen Bauplan zum Herstellen. Okay. Und dann tun wir da noch einen Vorteil rein. Mit Teilen, hä? Erhöht den Schaden, verringert dafür die Haltbarkeit. Okay, wir sehen es hier. 115. Sammle so viele Baupläne wie möglich, um dir neue Möglichkeiten zu eröffnen, deinen Lieblingswaffen Mods und Vorteile zu verpassen. Okay, nice. Kann ich denn auch Mods ersetzen? Gut, ich habe jetzt natürlich nur die zwei Sachen. He? Ich kann sie aber entfernen. Also man kann Zeug auswechseln. Sehr schön, sehr schön. Du hast Probleme. Das ist auch ein Milestone, oder? Das ist auch ein Milestone, den er jetzt erreicht. Aber du hast natürlich nicht annähernd so viele Stunden. Ja, das ist halt schon so. Ja, der Massi ist ein treuer Zuschauer bei uns, ja, der nicht wenig Giveaways gönnt. Ist nur zum Twitch schauen und zum Arbeiten, nicht zum Zocken. Ja, dann kann es auch günstig sein. Ne? Ausser du sagst jetzt, hey, ich habe so viel Geld, ich will jetzt einen teuren Monitor haben. Ja, dann ist eigentlich egal, was du nimmst. 60 Hertz. Ja, das würde länger. Ich finde es aber amigs nur schon So mindestens 120 Hertz zu haben, egal bei welcher Anwendung, finde ich schon richtig nice. Ich weiß nicht. Du musst auch, wenn man die Fenster bewegt und es ist flüssiger. Aber ja, das bin ich. Das bin ich. So, wir schauen schnell, können wir noch mehr? You hit a zombie with that, the motherfucker's gonna stay hit. Thanks for the tips, friend. Hey, if you're really going out there, I got some stuff you need. Ja, also komm, wir reden schnell, Some of this meat is Carlos. Bait. It's just meat, but the zombies go for it. Saved my life getting here. I got some meds you can have too. Just maybe next time you give me something in return, huh? Ja, das schauen wir dann noch. Fleischköder. Ja, für 0 ist das ein Deal für mich. He? 0? Kann ich denn überhaupt noch das Medikit tragen? Oh, okay. Oh, okay. Das ist aber ein bisschen teuer. Ja, ist ein bisschen teuer. Das ist, glaub ich, gut für einen Thanks, Moment. Carlos. This is an interesting thing. Jetzt muss ich da noch mal schnell schauen, weil wir haben jetzt natürlich hier die Machete upgradet. Jetzt schauen wir uns noch schnell die Axt an. Upgrades. Aha, da können wir jetzt nichts reinhängen. Das könnten wir machen. Erhöht Schaden verringert dafür die Haltbarkeit. Ja, dann lassen wir es aber sein. Schnell auf die Uhr schauen, ich habe nicht mehr allzu lange gechattet. Sure, it'll be very handy. Ich gehe jetzt da mal schnell raus. Don't worry, all the doors are locked. Nothing's getting in. Arti, grüezi! Hängt aus dem Lurk. Arti, schön da bist. Schön, dass du da bist. Ich mache ihn eh nicht mehr allzu lang. Aber da mache ich noch schnell die nächste Quest, sage ich mal. Der nächste Dialog. Shipwrecked. Am I going to end up in some dead fan's stomach? Oh, Arti, mega lieb. Geht's dir gut, geht's dir gut. Contacting the authorities. Sam doesn't trust them. Okay, well, that's his problem. I'm getting out of here. We all want to leave. You wouldn't believe what we had to pay to get on that plane. We're stuck here. Nah, we make our own way You out. can't just jump in a car and go. The roads are all blocked. I saw videos of cars getting swarmed. Ah, Migräne gehabt. Yeah, true. Aber schön geht's dir wieder besser, das freut Just mich. waiting to sink their teeth into us. Face it, we'd need a helicopter to get out. And everyone who has one is already fucked off in it. Come on, we're going to escape. Was there a local evac center? Hmm? We were supposed to report to the Halperin Hotel. If Robert hadn't made other arrangements. Robert really left a hole, huh? Our marriage was just PR, okay? Aren't they all? Look, I'm getting out of LA. End of. Ja, ich finde es grafisch schon auch nice. Muss ich sagen. Hey. Don't forget your friends if you do find a way out. Natürlich, ja. Natürlich. Ja, haben wir noch schnell Zeit, um einmal kurz ein bisschen zu metzgen? Oh, warte, das wird. Wow. Es ist halt, ich komme da nicht vom Fleck. Was habe ich jetzt genau bekommen? Ich habe mich nicht geachtet. Wir schauen schnell. Der Gebrauch eines Medikits löst eine kraftvolle Explosion aus. Konterangriffe auf Zombies füllen zusätzlich Gesundheit auf. Ja, dann. Das finde ich noch nice. Das können wir noch schnell ausprobieren. Ich werde jetzt den Kopfdeckel noch schnell raus und ein bisschen metzgen, bevor wir jetzt hier Feierabend machen. Aber ich muss halt hier runter. Gehen wir das falsch an. So, ich bin ready. Gib mir eine Mission. Michael. I'm gonna check out the local evac muster point at the Halperin Hotel. If there's help anywhere. Das baue ich eben tatsächlich nicht. Ich bin zum Essen eingeladen, um halb. Und dann brauche ich noch schnell eine Viertelstunde. Just tell them Emma Jaunt and her staff need to be evacuated immediately. Okay? I'll bring the cavalry. If there's any cavalry left. Schon, Spo. Also auch mit dem komischen Blick. Right in the grounds. It's fine. Jetzt kannst du schnell einen Screenshot machen und kannst mir da schicken. Nein, ich weiß noch nicht, was es gibt. Aber merci vielmals, Spo. Come on. Aber in der Regel immer sehr gut. Angels my way. Also, ja. Also, Schlachtgemeinschaft in Hell A. Du hast den Coop-Modus freigeschaltet. Also, lieber Chat, ab dem Moment könnte man jetzt Coop spielen. Auch kannst du da wissen, wenn ihr jetzt geplant habt, heimisch, ich spiele das Coop. Das ist quasi das Tutorial. Und man hat genau das Tutorial geschafft jetzt in diesem Stream. Aber wir machen jetzt da gleich noch schnell allein weiter. Ja. Und ich werde eigentlich noch schnell da meine Macheten ausgerüstet haben. Plus das da. Ich glaube, ich muss irgendwann da Zeug fortrieren, oder? Recycle. Ah, da gibt es Teile, das ist auch nice. Ja, okay. Das Zeug brauche ich da nicht, oder? Okay, jetzt könnte ich, glaube ich, ein Upgrade machen. Nice. So, jetzt Zombies. Sag ich, ich gehe metzeln, was gehe ich machen? Geh looten. Ah, da bist du ja. Also komm. Aufziehen und dann rein. Gut. Er funktioniert gut, da, die Machete. Bin zufrieden. This'll have them shambling my way. What is happening? Das ist nicht. Ich glaube, das ist nicht gut, oder? Was passiert gerade? Tja. Wenn ich jetzt auch nicht reingehe, dann wäre ich wahrscheinlich angestrahlt, oder? Das nehmen wir gerade mit. Haben wir da noch Loot? Oh, wait a second, sehr gut. Okay. Ah, hey, wollen Sie mich verarschen? Ist das nicht gegangen? What? Scam? Oh shit, ich habe den falschen Knopf gedrückt. Wie mache ich das wieder? Ja gut, stellen wir es wieder ab. Oh nein, okay, das ist nicht so einfach. He? I don't know. Jetzt blöd für den. Was machst denn du da? Nom nom. Hello? Are you still out there? Can you hear me? Hey! Hey, if you're out there, kid, you gotta trust me and come back. Ja, ist halt schwierig, jetzt da noch kurz ein bisschen rummetzgen, okay, aber ich glaube, ich fahre jetzt keine Quest an oder so. Der Kick ist richtig nice. Okay. Merci. Okay, map time. Don't want to be that idiot who got lost. Ich will das schnell ausprobieren. Wenn ich jetzt ein Medikit nehme, müsste etwas passieren. Ja, das ist ja gar nichts. Jetzt denke ich, da gibt es eine richtige Explosion. Okay. Strom, kein Strom, ja, gut. Und dann hat es dafür Strom. Ja, jetzt habe ich es wieder nicht geschafft mit dem Kick. Aber der Kick ist richtig nice. Gut, der ist jetzt ein bisschen nebendurch. Is this a shortcut I see before me? Ja, kommt, kommt, probiert's. Jetzt habe ich keine Ausdauer mehr. Scheiße. Wow, okay. Ganz ruhig, okay. Das ist mega laut. Aber jetzt habe ich das Timing gut gehabt mit dem Ausweichen. Okay, und schon wieder. Das ist schon noch nice. Und die bekommen Gesundheit retour. Das ist natürlich sehr geil. I like, I like. Nochmal, komm, komm, nochmal. Okay, spät gewesen. Komm, tu es. Do it, do it. Ja, okay. Wow, okay. Ja, das Zeitfenster ist relativ klein. He? Schnell auf die Uhr schauen. Ja, langsam, langsam muss ich. Ist doch kein Loot. Spiel doch Loot! Er bringt sowieso nichts mehr. Ja. Ah, ja. Oh, vielleicht ist ja wirklich Loot drin. Ne? Angekokeltes Holz. Jö. Schnell einen Energy Drink reinpfeifen. Ja, also ich muss sagen, Chat, es gefällt mir gut. Es gefällt mir gut. Also es ist sicher etwas, wo ich noch werde weiterzocken. Aber ja, auf diesem Channel muss ich auch ein bisschen schauen, dass ich auch ein bisschen neues Zeug bringe und so. Also mal gucken, mal gucken. Aber es hat Spass gemacht, ja. Und ich würde sagen, Coop ist es sicher mega fun. Es gibt natürlich gerade noch mal irgendwie, ja, halt das Coop-Element macht es noch mal ganz anders. Und ich liebe so Games in Coop. So, Chat. Musik. Ja, aber Spoo, du hast leider nicht gewonnen. Du hast leider nicht gewonnen. Wir können es leider jetzt nicht zusammen spielen. Das wäre noch schön gewesen. So ein Coop-Stream bei der Spoo. So, ich lese noch schnell, habe ich da irgendetwas verpasst? Troy, das neue Star Wars. Thema bei dir. Bert, du meinst Survivor? Ist das da? Ich müsste eben den vorherigen Teil noch spielen. Fallen heisst es Fallen Jedi? Ich bin mir nicht mehr sicher. Ich glaube es. Ich werde zuerst den Teil noch spielen. Ich habe mal angefangen, nachher habe ich irgendwie keine Zeit gehabt. Ich würde es auch gerne streamen. Aber definitiv ein Thema. Einfach noch nicht jetzt. Vielleicht werde ich es aber gleich auf dem Channel einmal noch anzocken. Es ist möglich, he? Es ist möglich. Also ich bin sowieso ein Star Wars Fan und ja, ich bin schon auch ein bisschen hyped. Aber ich werde es wirklich in der richtigen Reihenfolge halt spielen. Das ist mir ein bisschen wichtig. Weil ich glaube, die Geschichte knüpft auch an am ersten Teil. Also wenn ich jetzt irgendwie den zweiten Teil einfach anfange zu spielen, dann habe ich wahrscheinlich keinen Plan, wieso, warum und so weiter. Nein, jetzt darfst du nicht aufhören. Also komm, wie viele... Nein, 109. Wie viele Minuten sind das noch? Kannst du das schnell umrechnen in Minuten? 5 Minuten. Wenn es 5 Minuten sind, dann hast du es noch. Dann lasse ich noch 3 Minuten lang den Ending-Screen laufen. Aber neue Spiele sind halt immer so teuer. Ja. Ich finde aber, wenn das Spiel auch liefert, so richtig Content liefert, so richtig Qualität liefert, wo man kann sagen, jetzt bei einem Singleplayer ist man, keine Ahnung, 50 Stunden plus dran, Dann lohnt es sich ja schon. Dann lohnt es sich ja schon. Früher, also ich weiß nicht, früher sind so die Games, ich glaube, so um die 70 Stutz gewesen, wenn es mich nicht täuscht. Und die haben einfach, das war ja zu einer Zeit gewesen, wo es die Patches noch nicht so gegeben. Die Games haben auch müssen verheben. Day One, ja, Release. Und das Ding hat müssen verheben. Keine Bugs und so. Das eins habe ich auch nicht fertig. Tun wir das zuerst von A bis Z zocken, Troy. Redest du jetzt den Ausbau von Star Wars oder von Dead Island? Okay, danke, ciao. Troy zeigt bei 10 Stunden Stream, 1 Stunde Gameplay. Auf meinem Channel ja. Auf meinem Channel ja. Dort darf ich das auch. Ja, Massi, das geht nicht vorwärts. Nein, das kann doch nicht sein. Also 0,08 Stunden sind wenig, das sind irgendwie, keine Ahnung, 5 Minuten. Ja, dort sind Games noch auf einer CD-ROM gewesen. Das ist true. Ich denke das immer wieder. Das ist heutzutage so völlig anders und das finde ich aber auch schlecht, dass man Games released, die noch nicht fertig sind. Ja, das ist natürlich überhaupt nicht bezogen auf Dead Island. Ich habe jetzt hier keine Bugs gehabt. Auch ganz allgemein. Ich finde das richtig mühsam. Es ist halt so, Bananensoftware. Ja, die Software reift beim Kunden. Das finde ich so ein bisschen ein Trend, wo ich nicht feiere, wo aber auch schon länger der Fall ist. Du redest von Dead Island, okay. Zuerst der erste Teil noch. Ja, den habe ich gezockt gehabt, den habe ich gezockt gehabt. Aber es ist schon mega lang her. Aber kann man in diesem Game? Das ist eine gute Frage. Die kann ich nicht beantworten. Das Game ist ab 18, also ist die Möglichkeit vielleicht da. I don't know. Oh, teilweise 129 Franken schon. Das ist gut möglich. Also ich habe das irgendwie so in Erinnerung, so, der Standardpreis war für mich immer so 70, 80 Franken gewesen. Ich weiss jetzt aber nicht mehr, ist das für PC-Games gewesen oder Konsolen-Games. Vielleicht hat es dort noch so ein bisschen den Unterschied gegeben. Nico gewonnen hat Execusi, der Flöro. Genau. Das sind doch noch Zeiten gewesen, wo wir auf 5,25 Diskette gespielt haben. Oh, das ist richtig lang her. Das ist richtig lang her. Ja, Erzengel, du bist wahrscheinlich noch ein bisschen älter als ich. Würde ich jetzt mal schätzen. Weil ich bin dort eingestiegen, wo es halt die normalen Floppy, was sind es? 2,5 Zoll Floppy-Disketten halt. Ich glaube. Dort sind meine ersten Games drauf gelaufen. Tatsächlich. Ich weiss nicht, ich hatte so ein Flugsimulator-Spiel, das auf einer Diskette Platz hatte. Nicht der Masse, true. Ja, aber ey, Streamlabs verarscht mich jetzt, oder? Das kann nicht sein, ne? Ich bin mir sicher, Massi, wenn da wieder so der Tick kommt, der es updatet, dann bist du bei 200. Ja, Massi, du musst aus allen anderen Streams wahrscheinlich noch raus, damit da geht. Hat er den Bot abgestellt? Nein, ich habe nichts gemacht. Darf mir denn das zeigen hier auf Twitch? Ich habe da ein bisschen Bedenken, nicht, dass der Troy gesperrt wird. Um was ist es jetzt gegangen? Da, wo der Berg geschrieben hat. Ja, nein, das ist... Ja, das wäre dann... Müssen wir anschauen. Ich hoffe, auf jeden Fall, den Channel habe ich für diesen Stream auf ab 18 gestellt. Einfach, dass wir dort safe sind. Ausrufezeichen Cheer bitte. Ausrufezeichen... Ist es Cheer? Oder Clap? Ausrufezeichen Clap. Ich glaube, das ist der eine Effekt, den ich reingeschmuggelt habe da bei mir. Massi, ich gratuliere dir für 200.00 Stunden Zuschauen hier auf unserem Channel. Mega cool. Ja, das freut mich natürlich. Da kann ich jetzt endlich Feierabend machen. Auf das haben wir jetzt noch gewartet. What an alert. Ah, der Clap war nur für dich gewesen, Massi. Ja, das ist noch da mit den Bildschirmen. Aber wie gesagt, Erzengel, da, wenn du keine Ansprüche hast, dann kannst du dort auch easy Geld sparen. Du musst also nicht irgendwie einen Bildschirm mit Spezialfeatures nehmen. Dann kannst du höchstens noch schauen, wie gross, wie breit. Ja. Ich fände es tatsächlich aber nice to have, wenn man so mindestens 144 Hertz hat. Amore im Game, ja, ich wusste gar nicht, ich müsste die TOS mal richtig durchlesen. Sorry, Twitch, sorry. Wer von euch hat die TOS von Twitch mal komplett durchgelesen? Vor allem die, die streamen halt, vor allem. Gang jetzt essen. Ja, es ist jetzt noch kalt, I know. Ich werde aber den Chat noch fertig lesen. Du auch, Sletter. Bin nur bei dir innen. Okay. 5 Jahre Delay am Handy. Man kennt's. Ja, die Twitch-App, oder? Mit 5 Jahren Delay. Genau, ich beende noch mit dem. Hey, schau, klickt da mal auf den Link, viele reduzierte Games, hey, gönnt euch und so. Und ich sage es noch einmal zum Abschluss, wenn ihr euch Dead Island 2 holt. Ich weiß nicht, wie viel wir noch haben, aber wir haben 100 Steelbooks gehabt, das heisst, die ersten 100 Bestellungen von Dead Island 2, respektive also Box-Variante logischerweise, bekommen noch das Steelbook dazu. Einfach, dass das gesagt ist. Und lieber Chat, ich bedanke mich. Schön, dass ihr da gewesen. Ich glaube, für viele auch ein bisschen besser jetzt eine Stunde später, weil es vielleicht außerhalb der Arbeitszeit ist oder man besser Zeit hat allgemein. Und ich glaube, ich behalte das auch bei. Das heisst, ich bin zukünftig von 4 bis 6 am Streamen, aber nicht jeden Mittwoch. Das hat sich ein bisschen geändert, wie ihr mitbekommen habt. Aber es hat Spass gemacht, cooles Game. Und genau. Wenn ihr mich früher wieder sehen wollt, das kann ich noch schnell machen. Besucht mich doch auf meinem Channel twitch.tv/treuhammeren jeden Samstag ab 19 Uhr. Würde mich natürlich riesig freuen und schaut auf jeden Fall auch hier auf dem Channel wieder beim nächsten Stream rein. Und ich wünsche euch allen noch einen schönen Abend und tschüss miteinander. 8 bis 22 wäre auch okay. Ja, hey, schauen wir an. Hey, schauen wir an. Also, tschüss zusammen, bye.